Irland Irland sinkt von uralten Geheimnissen. Lausche, um von den Anfängen der Welt zu hören. Doch etwas Düsteres braut sich zusammen. Eine Macht stärker als Königreiche, ein Schatten dunkler als der Krieg. Die Königreiche sind von Angst gefesselt. Man munkelt von finsteren Geistern. Die Kinder der Danu missbrauchen ihren Glauben als Waffe. Wer auch immer das geplant hat, war bereit zu sterben. Wenn es dafür eines blutigen Krieges bedarf, muss ich bereit sein. Irland ist von Rivalitäten gezeichnet. Doch für seine Rettung müssen all seine Königreiche zusammenstehen. Es fehlt nur noch deine Einwilligung. Die Kinder der Danu stellten das Gift her. Also haben sie auch den Schlüssel zur Heilung. Mögen die Geister dich geleiten. Gästchen kräftigen Geistern. Mögen die Geistern. Mögen die Bahnsteiger. Er ist das Chaos selbst, die brennende Sonne auf Erd. Es endet. Du musst die Vergangenheit begraben und die Zukunft erschaffen.